Strasse, jetzt müssen wir aufpassen. Da habe ich kein Verständnis für. Das ist nicht cool, wenn das einfach alles so weitergeht. Musik Als permanent, als in so einer eigenen kleinen Fantasiewelt, die zwischen Gedanken und Träumen hin und her wechselt. Als ob mir gleichzeitig in dem Moment die Schönheit der Dinge bewusster geworden ist. Musik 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 Musik